Schwendig geht's gut, kommen wir grad vom Garten, ja putzt hab ich, wird immer nachkontrolliert wenn wir putzen, ja na wo ist denn, das ist sie, na siehst du es, na siehst du, wo ist Paletti, na schau, immer schimpfen müssen sie, ja, also Gemüse essen sie, in Hülle und Fülle, zweimal täglich gibt's alles mögliche an Gemüse, ja, willerisch, gell, da müssen wir sich was aussuchen so so so